Das is gar nicht so schlecht, ne? Jetzt war er nämlich abgelenkt durch die Dämonen und wir haben von hinten drauf eihauen können. Jetzt pass auf, wo hat er denn jetzt sein Adlerhorst? Können wir da irgendwo aufspringen? Nee. Jetzt muss ich mal schauen, weil irgendwo müssen wir ja auf. Normal. Da aa nicht. Da kommt aa nicht auf. Da is gut. So, nochmal da auf. Ach, da schau her, da hinten hat er sich versteckt. So, was haben wir denn alles? Lederbeutel. Ein Eschenbogen, Lederbeutel. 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 Noch mehr Lederbeutel. Eine Schatulle. Ein edles Langschwert. Wahrscheinlich wird's nix taugen. Dann haben wir da wieder einen Lederbeutel. Schwarzes Erz. Diesmal keine Dinger. Schriftrollen. Okay, sonst haben wir, glaub ich, nix mehr. Haben wir jetzt alles erreicht da rum? Nochmal rundum schauen. Ja, nix mehr dabei. So, also Lederbeutel haben wir voll genug gekriegt. Jetzt haben wir natürlich alle Dämonen hergenommen. Aber wir hätten für den nächsten Kampf hätten wir noch Golem, acht Stück. Die könnten vielleicht auch langen. Denn wir haben noch einen Drachen vor uns. Und zwar der im Sumpf. Aber vielleicht können wir uns ja noch in der Burg drin noch ein paar Spruchrollen holen. Und Pfeile haben wir auch schon wieder so viel. Müssen wir dringend mal wieder bei Ding vorbeischauen. Bei unserem Meister, wie hat er denn geheißen? Der Bogner. Der Bosper war das. So, jetzt müssen wir wieder in die Burg. Und zwar mit der Rune. So, wir machen das gleich wieder. Nicht, dass wir's wieder vergessen. So, das Auge Innos ist wieder aufgeladen. So, dann gehen wir als nächstes wieder zu Garond und holen uns wieder unsere Erfahrungspunkte. Und Gold kriegen wir, glaube ich, auch wieder. Ich wundere mich über gar nichts mehr. Und dann, glaube ich, haben wir noch einen Drachen, oder? Haben wir noch zwei? Ich weiß nicht, ob's vier oder fünf Drachen sind. Zumindest weiß ich noch, dass es einen Sumpfdrachen gibt. So, grüßt euch, Burm. Ich habe Neuigkeiten über die Drachen. Berichte. Der Feuerdrache auf dem Vulkan im Süden wird keinen Schaden mehr anrichten. Das sind gute Neuigkeiten. Hier, ich gebe dir etwas Geld für deine Ausrüstung. Hat es inzwischen wieder Angriffe der Drachen gegeben? Zum Glück nicht. Zum Glück nicht. Die werden ja nix mehr machen, weil sie immer weniger werden. Ich brauche mehr Informationen über die Drachen. Ich habe das Gefühl, dass ich noch nicht alle Drachen erwischt habe. Vielleicht habe ich noch etwas übersehen. Ja, Neuigkeiten? Ich brauche mehr Informationen. Ich habe das Gefühl. Im Moment habe ich leider nichts für dich. Der hat Spruchrollen. Sollen wir die jetzt einfach klauen? Ich speichere mal. Vielleicht können wir sie ihm abnehmen. Oder er schlagt uns tot. Hat hingehaut. Und was war das? Können wir nicht so genau sagen, gell, weil wir schon so viel haben. Böses vertreiben. Das, glaub ich, war's. Naja. So, dann dan mer mol. Ja, wir bräuchten emol e neie Rüstung, oder? Der hat eh gesagt, der Drache, dass wir irgendwie die stärkste irdische Rüstung brauchen. Das höre ich zum ersten Mal. Um seinem Meister auf die Pelle zu rücken. Halt, jetzt häng ich da irgendwo fest. Er hat auf die falschen Leute gehört. So, wer hat denn was verkauft? Waffenknecht. Glaubst du wirklich daran? Zeig mir deine Ware. Ach so, der hat wieder nix, ey. Was war denn das für e Schwert, was mer gekriegt haben? Das ist doch alles nur Gerede. Ich weiß langsam nicht mehr, was ich glauben soll. Edles Langschwert, also das brauchen mer eh nicht. Schaden 80, also is eh nicht so gut. Weg damit. En Eschenbogen brauchen mer aa nimmer. Also Spruchrollen halt der nicht, aber glaub ich, er da. Was kannst du mir verkaufen? Mann, bin ich. Ach so, der aa nicht. Weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben soll. Der aa nicht. Ja, wo haben mer denn wie eikauft? Da aa noch drinnen verkauft. Keiner was. Verkauft Dinger. Ich weiß gar nicht, warum er sich so aufregt. Man weiß gar nicht mehr, wem man noch glauben soll. Ja, aa nicht. Ich hab mir das schon gedacht. Und Lernpunkte haben mer aa noch so en Haufen, ne? 40 Stück. Und bald sind mer bei 50. Wir sollten nochmal einen von die Drachenjäger finden. So, wir gehen jetzt in den Sumpf zum nächsten Drachen. Ich glaub, das ist der letzte. Genau weiß ich jetzt nicht, ob's jetzt fünf waren. Haben mer e paar Warge. Zwei haben mer getroffen, pass auf. Einer rennt noch umeinander, den hauen mer jetzt das Schwert um den Kopf. Oh, seht ihr das? Ist der aa schon mal weg? Ach, da unten ist noch die alte Arena. Da kann ma mal runnerschauen, wenn uns keiner erwischt. Da ist nichts zu holen. Ja, da ist die alte Arena aus Teil 1. Oh, oh. Wie viel sind uns da auf die Fersen? Ja, Freunde, der Spaß ist vorbei. Nichts zu holen. Ihr habts uns früher mal gejuckt, jetzt nimmer. So, eigentlich wollten wir ja in den Sumpf. Der liegt aber auf der anderen Seite. Das heißt, wir müssen da ein bissel laufen. Vielleicht nicht unbedingt durch die Reihen der Orks, aber ein bissel außen rundum. Was haben wir denn da? Achso, Warge. Zwei Stück, ja, die können wir weghauen. So, Felle nehmen wir mit. Weil nach Khorinis können wir ja sowieso nochmal. Wer hat da e Schwert gezogen? Hä? Oh, da sind auch noch welche. Da unten auch. Kommt der uffa? Normal nicht, oder? Na. Da kommt der nicht uffa. So, die zwo Herren da. Und die sind ja da in den ewigen Jagdgründen. Da vorn hampelt er noch rum. So, da vorn haben wir Snapper. Und Drachensnapper sind da dabei. Ach, die kämpfen da vorn mit dem Schattenläufer. Okay, dann sollen die mal machen. Wir beschäftigen uns dabei mit den Snapper. Und wenn einer getroffen wird, kommen sowieso alle. Hä? Hat's den runnergehaut? Ich glaub schon. Ach, da haben wir noch ein paar Drachensnapper. Moment einmal. Jetzt kemmen's. Oder? Kemmen's jetzt? Da oben kämpfen sie auch noch. So, im Moment bin ich am Überlegen, wie wir das am besten machen. Ach, der. Da unten hängt der drin. Jetzt knallen wir ihn ab, dann ist er Ruhe. Na, triff ich nicht. So, seh ich das? Können wir denn die auch noch anlocken? Die sind nämlich schon beschädigt. Gut, die andere nicht. Ja, mag er nicht. Ach, da ist auch ein Ding. Ein Schattenläufer, den haben sie schon erledigt. Das Fell ist natürlich wichtig, weil da gibt's einen Haufen Goldstücke dafür. Was möchten denn das alle von mir? Gut, war jetzt nicht so fein. Wolfsfell, Wargfell. Vielleicht können wir ja noch ein bisschen eine Rune abstauben, eine Heilrune. Ja, was ist denn mit denen? Mögen die nicht? Schauen wir mal hier. Vielleicht schaut er sich ja die Gegend an, kann auch sein. Auf jeden Fall hat er's hinter sich. Ja, die Ork-Axt brauchen wir eigentlich nicht. So, da hätten wir noch einen Warg. So, die Bestie haben wir auch erledigt.